Guten Morgen, das Lied, das für den heutigen Sonntag vorgeschlagen ist, heißt O Gott, du frommer Gott. Da kann man jetzt stutzen, frommer Gott, normalerweise sollen doch die Menschen fromm sein. Das kommt von der alten Bedeutung von frommen, das heißt Nützen, es soll mir etwas bringen. Und ein frommer Gott ist einer, der mir etwas bringt, der mir Gutes bringt. Darum geht es in dem Lied. Die Nummer 495 im evangelischen Gesangbuch. Im Gotteslob steht es leider nicht. O Gott, du frommer Gott, du Brunnquell guter Gaben, und den nichts ist, was ist, von dem wir alles haben. Gesunden Leib gib mir und das in solchem Leib ein unverletzte Seel und rein Gewissen bleibt. Die nächste Strophe ist für die, die wie ich manchmal ein bisschen prokrastinieren, also auf Sicht fahren, Just-In-Time-Management machen. Gib, dass ich tu mit Fleiß, was mir zu tun gebühret, wozu mich dein Befehl in meinem Stande führet. Gib, dass ich's tue bald, zu der Zeit, da ich soll. Und wenn ich's tu, so gib das erst gerate wohl. Eine Strophe für Krisen und Zwist. Find sich Gefährlichkeit, so lass mich nicht verzagen. Gib einen Heldenmut, das Kreuz hilfst selber tragen. Gib, dass ich meinen Feind mit Sanftmut überwind. Und wenn ich Rat bedarf, so, dass ich guten Rat erfind. Und die eine Strophe ist noch fürs Älterwerden. Soll ich auf dieser Welt, so, nochmal. Soll ich auf dieser Welt mein Leben höher bringen? Durch manchen sauren Tritt, den durch ins Alter dringen. So gib Geduld vor Sünd und Schanden mich bewahr, dass ich mit Ehren trag' all meine grauen Haare. Das mit dem grauen Haare tragen habe ich auf eigene Weise gelöst. Habt einen euch frommenden Sonntag. Seid behütet und hier kommt die Sonne hinter bewölkten Himmel für euch.